Alright, die sehen und damit ein herzliches Willkommen zu einer neuen Folge. Wechselwidget mit mir und Basti und wir sind heute auf Server 41. Und ich denke mal, nachdem wir uns das Gold hier besorgt haben, ist es doch jetzt vielleicht mal ein guter Zeitpunkt zu sagen, komm, wir equippen jetzt mal unseren Main-Char um, denn der hat ja beim letzten legendären Dungeon gut was absahen können. 2 Waffen haben wir gefunden. Die möchte ich jetzt gleich mal als erstes einsetzen, bevor die wieder zu alt sind. Das kann man ruhig mal machen. Der doppelte Basiliskenzahn. Ich könnte also 2 Horcrux auf einmal zerstören. Das ist natürlich echt sehr, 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 sehr nice. Und ja, ich habe jetzt wenigstens auch noch mal einen richtig schönen orangenen Stein bekommen, den ich hier in die Waffe unbedingt machen will. Ja, wir holen uns jetzt erstmal die Runen. Einmal den und einmal den. Und ja, währenddessen sprechen wir auch mal ein bisschen über die gestrige Shakes and Fidget Show. Mo und Jörg waren da zusammen. War super. Ich habe nicht alles gesehen. Habe mir deshalb dann noch mal ein bisschen was im VOD angeschaut. Aber prinzipiell war das ja, ein super Stream. Auch Jörg zeigt sich da sehr angenehm, sehr unterhaltsam. Die beiden haben sehr gut harmoniert auch. Und natürlich ja, gab es da auch ein paar coole Informationen. Die habe ich mal ein bisschen zusammengetragen. Also es kann sein, dass ich vielleicht was vergessen habe. Wie gesagt, ich habe nicht alles live gesehen. Habe da 2, 3 Sachen gehört, wo ich dachte, okay, könnte man sich ja mal notieren. Und im VOD habe ich dann noch ein paar andere Sachen gehört. Falls ich was Wichtiges vergessen habe, schreibt es natürlich gerne rein in die Kommentare. Es wurden viele Fragen gestellt, auch von mir teilweise. Und einige Sachen, sage ich mal, konnten nicht so direkt beantwortet werden. Deshalb werde ich hier jetzt eher über Dinge sprechen, die halt wirklich direkt beantwortet wurden. Jetzt muss ich aber noch mal schauen. Ich würde tendenziell eigentlich gerne ja, neue Steine skippen oder mir den Stein hier aus der Waffe rausnehmen. Ich habe ja immerhin hier schon eine bessere Waffe bei dem Begleiter. Also mir ist jetzt... Wir werden auch wieder neue Epic-Waffen bekommen. Es ist jetzt nicht so, dass ich sage, ich brauche jetzt zwingenderweise das ganze Zeug hier auf. Verdammt, ich habe die falsche Rune genommen. Yikes. Naja, 20 Pilze. Was soll der Geiz? Deshalb gehe ich hier direkt in die Gem Extraction. Mir ist das jetzt hier ein bisschen wichtiger, dass ich das auch mache. Und da holen wir uns erstmal die entsprechende Verzauberung, bevor wir wieder kein Gold auf dem Char haben und dann wieder nichts passiert. So, und jetzt muss man natürlich auch bei den anderen Chars gucken. Und da bin ich aber jetzt natürlich tatsächlich am Überlegen, wo ich das so sehe. Ja, wir haben viele Steine, die wir natürlich jetzt rausmachen können. Oder ob es sinnvoll ist, nochmal auf das nächste Festungsevent zu warten, neue Steine zu skippen und dann erst zu warten, weil ich sag mal 688. Man kann schon ein paar Sachen auch der Kundentunte geben. Ja, so ist es mal nicht. Wir gehen mal einfach den Weg, dass wir alles. Ja, okay. Das ist jetzt nicht sonderlich besser oder schlechter gewesen. Den würde ich mal drin lassen. Handschuhe habe ich nicht. Ja, das ist halt das nächste Problem. Handschuhe habe ich nicht bekommen. Hier sind wir bei 710, 748, 748. Schuhe hatte ich ja schon weggenommen. Extra, okay, beim Extra können wir auf jeden Fall was machen. Gehen wir mal hier rein. Da muss ich wahrscheinlich, ja, dann würde ich wahrscheinlich diesen Talisman nehmen. Also so ungefähr wird es jetzt aussehen. Habe ja nicht alle Legis neu bekommen. Und da fehlen mir jetzt also 1, 2, 3, 4 Steine definitiv. Schwarze Steine, da habe ich die 755er. Ich habe aber ja auch schon noch höhere schwarze Steine. Nur mir fehlen halt die orangenen. Was ich da mache, werden wir sehen. Aber kommen wir mal zu den Fragen oder Antworten, die wir bekommen haben von Jörg. Ich habe gehört, Jörg will das häufiger machen, im Stream dort dabei sein vielleicht. Das heißt, wir werden dort auch sicherlich immer mal andere Sachen auch zu hören bekommen. Aber das Thema Flimmerkiste wurde angesprochen mit der Aussage, ja, hat man so grob schon mal gehört,
dass das halt ein langfristiges Thema ist, dass es jetzt wieder besser werden sollte, mittelfristig auf jeden Fall. Da musste wohl einiges an der Struktur umgearbeitet werden und es war wohl auch so, dass teilweise gedacht wurde, dass gar keine Flimmerkisten mehr existieren werden. Also da geht es auch um technische Geschichten und dass es halt in Bearbeitung ist, definitiv. Also wenn ihr Probleme habt mit Flimmerkisten, könnt ihr natürlich das dem Support melden, aber gerade diese gängigen Fehler, die auch schon teilweise angesprochen wurden auf YouTube, die sind in Bearbeitung und es klang jetzt zumindest so, ich meine, ja, was soll er auch anderes sagen, dass das aber langfristig wieder gut funktionieren soll. Was heißt langfristig, werden wir natürlich sehen. Dann wurde über den Elevator gesprochen, das habe ich nur natürlich auch gemacht. Das machen aber auch die Kollegen sehr viel auf Twitch, Davalon, Tönigo, Stiffit, wenn die da streamen, die reden da auch viel drüber. Dorsa natürlich wiederum auch in seinen Videos und natürlich die ganze Community übers Discord verteilt oder auch im Forum oder halt in den Streams selber, dass der Elevator Feedback und Ideen gesammelt wurden, dass es leichte Veränderungen geben kann, dass der nächste Elevator kommt. Wann er kommt. Ja. Nochmal erwähnen, also es würde mich sehr stark überraschen, wenn er nicht zwischen Mitte Mai bis Anfang Juni starten sollte. Ja. Und es wurde auch bestätigt, dass er in gewisser Form häufiger kommt. Es wurde halt gesagt, so wortwörtlich, naja, man kann nicht sagen, er kommt jetzt alle 90 Dungeons. Und dann hat Jörg noch hinten dran so erwähnt, naja, im Prinzip ist es ja beim legendären Dungeon auch so, dass er in gewisser Regelmäßigkeit kommt. Wir wissen, er kommt 4-mal im Jahr. Ich habe ja schon, seitdem der Elevator existiert, gesagt, Leute, der wird sicherlich auch 4-mal im Jahr kommen. Passt halt auch mit 60 Tagen Profilbild. Man hat ein Zeitfenster dann zwischen diesem 60. und vielleicht dem 100. Tag, wo dann ein Elevator-Event kommt. Bei den Legi-Dungeons ist es ja auch nicht auf den Punkt, alle 3 Monate, aber im Prinzip gibt es da jetzt einen festen Turnus und so wird es meines Erachtens nach auch zum Elevator sein und dann hat man immer noch die Chance, noch ein anderes Event irgendwann mal einzuführen, was in gewisser Regelmäßigkeit kommt oder halt seltener kommt, ja? Gerade wo man etwas längere Pause hat. Dann wurde gefragt, ob man sehen kann, dass das Gilden-Pad angegriffen wurde innerhalb der Gilde. Das ist geplant und auch gewünscht seitens Jörg. Auch seitens der Community sehr häufig gehört. Mich selber hat es jetzt nicht so tangiert, weil ich ja eben auch keine leitende Funktion habe. Es könnte sein, dass nur der Gildenleiter gegebenenfalls diese Funktion sieht. Oder zumindest um Jörg dort zu zitieren, er sieht den Gildenleiter dort halt mehr in der Pflicht als ein Offizier. Ist irgendwo auch verständlich. Wiederum würde ich jetzt sagen, naja, diese Offiziere sind ja gerade da, um den Gildenleiter zu unterstützen, damit gegebenenfalls, oder wenn er da nicht so die Zeit dafür hat und so zum Beispiel gab es ja einen Kriegsoffizier, der die Angriffe startet und der guckt, ob alle aktiv sind, dann gab es vielleicht einen Abwerbungsoffizier oder Personaler, ne, der sich halt um die Bewerbung kümmert oder Leute sucht. Dann gab es tendenziell vielleicht einen Statistiker, der halt gewisse Daily-Aktivitäten der Spieler aufgenommen hat. Also war ja immer so, dass es da so eine Rollenverteilung gab, auch zu dem Zeitpunkt, wo ich noch Gildenleiter war. Ich weiß nicht, ob es derzeit noch so ist. Alte Orden wurden auch angefragt. Da wurde gesagt, dass das notiert ist, der Wunsch, aber nicht so im Fokus steht. Also ich weiß noch, zu S23 damals war das Stand meiner Auswertung, meiner wöchentlichen Auswertung, zu schauen, wie viele Abenteuer hat denn jeder gespielt. Ich habe mir ungefähr ausgerechnet, wie viele Abenteuer es sein sollten, wenn man 100 Alu spielt, ja, mit längstem Mount. Ne, man kann ja sagen, also ein 100 Alu-Spieler, wenn er jetzt 30% Reittier hat, beziehungsweise wenn er gar kein Reittier hat, ja, dann kann es sein, bei 100 Alu, dass er 20-minütige Quests bekommt. Das heißt, er würde bei 5 20-minütigen Quests 5 Abenteuer gespielt haben. Ich habe es dann mit 30% gerechnet und dementsprechend 14 Minuten. 100 durch 14 sind ungefähr 7 Quests. Also ich habe gesehen, wenn nicht einer täglich 7 oder 8 Quests gespielt hat, dann hat er wahrscheinlich seine 100 Alu halt auch nicht gespielt. Und das war für mich immer ein guter Stand zu sehen. Ja, der Spieler war halt
nicht wirklich aktiv, ja. Und dann habe ich das in meine Gildentabelle reingeschrieben, meine Excel, und habe das farblich markiert, wenn man halt über eine Woche oder über einen Monat lang im Schnitt zu wenig Abenteuer gespielt hat. Na, das war so das. Und natürlich kriegt man auch mal kürzere Quests. Das heißt, es sind ja mehr Abenteuer tendenziell. Es ging um die Mindestanzahl an Abenteuern. Also das war schon ziemlich lustig. Klar, man kann jetzt den XP-Graphen sehen von den Spielern. Aber ja, das ist halt nicht so übersichtlich und nicht so gut vergleichbar wie damals diese Geschichte mit den Anzahlen der Abenteuer. Und seitdem habe ich halt auch gesagt, ich möchte diese Orden wieder zurückhaben. Die Statistiken werden sicherlich irgendwo getrackt im Hintergrund. Deshalb möchte ich das auch sehr gerne haben. Ja. Dann wurde etwas geteasert, angekündigt. Unter anderem, ich überlege echt, wie ich das mit den Steinen mache. Wir können ja mal hier, ich habe auch sowieso keinen Stein gesucht, weil ich immer mich an diesen Hammer da halte. 38 Pilze, ja, können wir ein paar Mal probieren, aber das ist natürlich jetzt auch keine großen Steine. Ist jetzt eigentlich nicht so sinnvoll, das jetzt zu machen. Was ist ein Grünstein? Okay, krass, hätte ich jetzt auch nicht so erwartet. Es wurde was geteasert, und zwar wurde der Demon Hunter angesprochen, und man hat sich ja schon mal Gedanken gemacht, wie könnte man den Elevator verbessern. Übrigens, ich bin jetzt auch schon bei 10 Millionen Gold bei den großen Steinen, also maximal ja, Pay-to-Skill-Variante jetzt über die Gems quasi erreicht. Wie kann man den Demon Hunter verbessern? Und es wurde geteasert, dass der Beta-Server demnächst wieder neu gestartet wird und dass man sich dann neu anmelden kann, Pilze bekommt, aber man darf nur einen Dämonenjäger spielen. Das heißt, dort wird dann der Dämonenjäger wahrscheinlich in einer abgewandelten Form spielbar sein, dann wird man ihn testen können, dann wird es Feedback geben, dann wird man hoffentlich, wenn es Bugs gibt, die da halt finden und beheben können. Und das Ganze soll wohl langfristig dann auch mit allen weiteren Klassenänderungen oder auch der Implementierung von neuen Klassen passieren. Finde ich eine sehr gute Idee. Wir haben ja auch öfter gesagt, naja, es gibt so ein paar Spieler, wenn die was testen im Vorlauf, bevor es implementiert wird, dann ist das gut. Das wurde teilweise auch gemacht. Wenn es aber über diesen Beta-Server läuft, dann auf dem neuen Backend ja auch gesehen, ja, man hat da schon die Chance gehabt, da viele coole Sachen nachzustellen. Und also die Idee ist definitiv gut, klar. Die Frage, Demon Hunter, sollte man seine Fähigkeit vielleicht nicht auf 25% lassen, sondern auf 33% erhöhen? Oder sollte man seine Fähigkeit auch gegen Magier einsetzbar machen lassen? Das sind so die zwei ersten Ansätze, die da im Raum stehen. Ich denke, ich würde sagen, man sollte es bei den Magiern so lassen, dass die Fähigkeit nicht gilt. Ja. Aber ich sag mal, der Bug gegenüber dem Druiden sollte halt nicht sein. Ne? Das sollte man auf jeden Fall fixen. Auf 33% erhöhen wäre dann ein guter Ausgleich. Dann können die Dämonenjäger halt relativ stark gegen Geschick und Stärkegegner pilzen. Aber bei den Magiern haben die halt immer eine Blockade. Und damit ist es ein bisschen variabler zum Berserker. Ist auf jeden Fall sehr interessant, und ich hoffe, dass das auch nicht mehr so lange auf sich warten lässt. Ihr wisst ja, ich bin Fan von Reviven. Ich finde, das ist die coolste Fähigkeit. Sie hat den größten Impact. Wenn ein Kampf lange dauert und man stirbt und man sich aber revived, dann ist der Schaden schon richtig gut gestackt. Ist schon eine geile Sache. Ja, zum Backend wurde auch was gesagt. Wenn es fertig ist, dann soll sich jedes Spielfeature auch nochmal begutachtet werden, mehr oder weniger, um zu schauen, was finden die Spieler gut, was finden sie nicht gut. Also wenn das kommt, man da wirklich auf einzelne Features eingeht und vielleicht die Community einbezieht und sagt, hey Leute, was findet ihr denn an diesem Feature halt vielleicht nicht so gut oder was könnte man verbessern, dann könnte man da sehr feine Dinge machen. Ist natürlich auch eher was Langfristiges, aber ist zumindest auf dem Zettel. Ja. Dann wurde auch wegen neuen Dungeons gefragt. Ich suche jetzt mal wieder nach neuen Gems. Aber, boah. 1118. Ist schon gar nicht so schlecht, aber bei neuen Dungeons wurde ein bisschen darüber gesprochen, dass das teilweise schwierig ist mit den Rechten. Es wurde zum Beispiel Star Wars gefragt oder auch Marvel,
angesprochen. Das ist dann halt von den Rechten her über Disney Plus dann wohl extrem schwierig, sowas zu implementieren. Ich fände Marvel Dungeon mega geil. Ich bin ein riesiger Fan und das könnte, also ich habe schon gesagt im Stream, das ist ja dann quasi ein neuer Wirbelsturm, weil es gibt so viele Marvel-Figuren. Allein nur, wenn man die Filme der ersten Phase nimmt, jetzt in der zweiten Phase diese vielen Serien und Filme, die da jetzt schon entstanden sind und immer wieder kommen. Und wenn man dann auch noch die Comics kennt, also das wäre ja ein einzelner Wirbelsturm, dann für sich wieder 1000 neue Dungeons einfach nur Marvel. Ja, also das würde ich feiern, wurde auch eben besprochen. Finde ich auch schön, dass auf solche Sachen eingegangen wurden. Es gab auch Fragen, die sich halt wirklich auch mit den Basics beschäftigt haben, die da beantwortet wurden. Also auf die brauchen wir jetzt hier natürlich nicht eingehen. Aber das ist schon eine nice Sache. Achso, wir hatten ja 0 Uhr, stimmt. Da kann ich ja was in die Toilette werfen. Machen wir gleich mal. Wie viel Blacksmiths haben wir hier reingeworfen? Es ist nicht viel. Das ist nicht viel. Jetzt ist die Frage, ist es jetzt ein besserer Start für den Druiden schon? 2600. Boah, die Spanne ist fett. Boah, Leute. Was würdet ihr machen? Ich meine, das ist, von den Werten her ist er nicht schlechter. Ich habe hier einen besseren Stein drin. Ich habe hier auch, ja nee, komm, wir machen das. Wir holen uns aber die Rune zu, ja, wir holen uns die Rune von der Gitarre. Die Spanne. Also hier gehe ich tatsächlich ein bisschen dann auf die Spanne und das werden wir mal hier einfach, nicht distracten, sorry. Das werden wir mal dismanteln, damit da hier auch was passiert. Jawohl. Genau. Schön. Mark Wahlberg freut sich definitiv darüber. Ja, also das Thema mit den Dungeons hat man durch. Dann gab es auch nochmal einen Teaser. Das sollte wohl in den nächsten 2 Wochen könnte das schon starten. Dass Playa Games Producer Notes ja, den Spielern zugänglich machen will. Im Prinzip ist das so eine Art, es ist nicht eine Roadmap, es kann zwar auch mal Inhalte langfristig vielleicht mal auch teasern oder sowas oder ansprechen, die in der Zukunft liegen, aber da geht es eher um aktuelle Themen. Woran arbeiten sie gerade? Zum Beispiel wurde gesagt, dass die erste Producer Note, die erscheinen soll, sich um das neue Backend handelt. Ne? Warum macht man das? Welche Vorteile hat das? Warum dauert das so lange? Wo gibt es Baustellen oder Stolperstellen gegebenenfalls? Und ich finde das sehr, sehr nice, dass das kommt, weil ich auch früher immer gesagt habe, ich mag es, wenn der Spielehersteller transparent ist und die Entwicklung von Jackson Fidget geht ja in die Richtung. Ja, das sieht man ja. Allein schon, dass sich Jörg da in den Stream mit reinsetzt, der jetzt kein offizieller großer Stream ist, sondern einfach als Beiwerk zum eigentlichen Streamer und halt sich auf Fragen eingeht und das auch relativ glaubhaft. Klar, kann nicht alles lösen, alle Wünsche erfüllen. Ist ja auch bei dem Thema Bugs, ne, sehr souverän ist er da aufgetreten. Aber mal so ein Thema zu beleuchten, auch mal aus der wirklichen Seite, was für Gedanken wurden sich denn da gemacht? Man hat ja früher immer das Gefühl gehabt, machen sich die Leute denn da Gedanken? Und ja, machen sie. Und dann können die das halt richtig auch mal veranschaulichen, sodass es auch jeder Spieler, der sich dafür interessiert, auch mal weiß, okay, womit hängt das denn eigentlich zusammen? Weil ich erwarte, ja, ich erwarte jetzt, erwarten ist das falsche Wort, aber ich bin schon sehr gespannt, was man dort liest, werde ich mir definitiv durchlesen, vielleicht auch per Video, ich weiß es noch nicht, gucken wir mal, auch je nachdem wie groß die ist. Ja. Finde ich super, und wenn die das dann mit anderen Themen auch kombinieren wollen und in einer gewissen Regelmäßigkeit lieber mehr Infos streuen, als gar keine Infos geben, ist eine super Sache und ist transparent. Ja. Mo im Stream auch weiß, dass ich drauf stehe auf Transparenz. Das haben wir im Stammtisch damals auch erörtert. Dann kam noch das Thema Goldgrubenkapazität erhöhen. Das ist definitiv auch geplant und auch wieder gewünscht seitens Jörg, weil er selber auf seinem Char das Problem hat, das machen zu müssen, wenn er halt kein Gold da verlieren will. Klar, wir hatten jetzt immer noch das Thema mit der Goldmine überhaupt, mit dem Bug, der da wohl gegebenenfalls noch auftreten kann oder nicht, weiß ich jetzt gar nicht. Das Goldkit allgemein zu erhöhen, kam dann von mir die Frage, die wurde leider, also Jörg wollte was sagen, dann gab es aber eine Ablenkung. Ich habe dann auch nicht mehr dran gedacht, nochmal nachzufragen. Werden wir sehen. Er hat aber noch gesagt, dass das mit der Goldgrube zusammenhängt, also erst wirklich mit dem neuen Backend auch kommt. Die Aussage kam schon mal, weil sich das alte Backend nicht mit diesen Zahlengrößen befassen
könne. Ja, das heißt, vorher ist es nicht möglich. Und last but not least würde etwas mehr oder weniger freiwillig geteasert. Vielleicht ist es auch nicht ganz richtig, ich weiß es nicht, aber es wurde zumindest gesagt, dass W60 nächstes Jahr erscheint. Ich meine, wenn man so grob die letzten Server so rekapituliert, konnte man sich das eigentlich auch denken, dass das eher ein Server für nächstes Jahr ist. Hin und wieder kam aber doch der Gedanke auch, vielleicht ist es ja dann zum Ende des Jahres auch ein Server. Die Äußerung von ihm kam bezüglich, glaube ich, bezüglich Uwe. Mozon hat Uwe gezeigt, seinen Char, und hat gemeint, dass er hörte, dass Uwe für W60 ein Comeback geplant hat. Ne? Uwe hat ja auch teilweise Rekorde geführt. Mit Olli zusammen haben die sehr viel Geld investiert in das Spiel teilweise und haben da richtig stark losgespielt. Dann aufgehört. Und Uwe hat wohl laut Aussage Mo ein Comeback für W60 geplant. Und da hatte so Jörgs überlegt und meinte, das wäre ja dann nächstes Jahr. Das ist vielleicht so eine inoffizielle Auslegung, dass das dann nächstes Jahr definitiv erst W60 geben wird. Wir haben jetzt natürlich noch grob 7 Monate. Also da ist schon noch genug Spielraum fürs Server. Wir sind jetzt ja bei W55. W46 wird demnächst erscheinen. Also der Gedanke, dass W60 dieses Jahr käme, ist nicht so weit weg. Aber es kann natürlich auch sein, dass neben diesen 4 internationalen Welten, die noch vorher kommen müssen, vor W60, es sei denn, also sie haben ja W49 nicht ausfallen lassen, also denke ich nicht, dass sie W59 weglassen werden, dass es auch wieder mal einen nationalen Server geben kann. Deutsch, Tschechisch, Polnisch, vielleicht Französisch, Ungarisch, das waren ja so die gängigsten Länder. Und dann würde es natürlich schon auch wieder knapp werden mit W60 für dieses Jahr. Also das sind so die Sachen gewesen, die ich mir aufgeschrieben habe, die ich rausgefunden habe. Sehr interessant. Ich werde mal immer versuchen, das Ganze ein bisschen zu recappen nach dem Stream. Ich meine, das Gute ist, der Stream geht dann immer nicht so lange. Das heißt, man kann sich auch mal ein VOD entspannt reinziehen und sich ein paar Kritzeleien in die Hand machen. Ja, wir haben nicht so das Steinglück hier gehabt, aber das, ich will jetzt nicht übelst viel skippen. Ich werde noch 3-mal skippen jetzt fürs Video. Oh ja, das sieht schon mal besser aus. 1046. Ich hatte 1072 drin, 906 drin. Also hier zum Beispiel ist es schon mal eine Verbesserung. Das ist gut. Wir dürfen natürlich nicht vergessen, die Runen jetzt auch zu swappen. Also wenn ich den nicht mehr hier drin haben will, Momentchen, die Runen swappen. So. Wo ist er denn? Na, ja, wo ist er? So. 710 plus 244 Geschick. Schauen wir mal hier bei der Kundentunte. Oh. Da haben wir definitiv hier auch ein Upgrade bei der Kundentunte. Und ich würde sagen, dass wir die Rune jetzt auch nochmal reinömmeln. Einfach, um sie da zu haben. Wo ist denn? Ne, Momentchen. Kommt die Kundentunde erst später? Ja, tatsächlich. So. Holen wir uns hier die Attribute zurück. Über Dismantle Item oder die Gem Distraction. Nein, 970, nee. Dismanteln. Und jetzt müssen wir natürlich aber auch hier die Attribute wieder hochziehen. Das ist jetzt die Frage, wie oft können wir das jetzt hier machen? Ne, komm, wir gehen schon. Wir gehen schon auf 10, ja. Wenn wir können, gehen wir auf 10. Hier gehen wir auf 3. Das dürfen wir auch nicht vergessen. 3. Und gegebenenfalls, ja gut, das sind 1072, ne? Also vielleicht werde ich doch die beiden einfach extrahieren. Achso, hier haben wir auch noch einen Stein, der fehlt. Oh, Cold Resistance 75. Das ist ja mal nice. Habe ich noch gar nicht gesehen. Mir fehlten der doch 75er. Okay, Total Resistance habe ich hier drin. Das ist jetzt auch nicht so. Fire 75.
Ich habe zweimal Cold Resistance jetzt drin. Jetzt brauche ich auf jeden Fall nochmal die... Hitpoint, Total Resistance. Okay, das ist ja neu auch gewesen. Ich brauche jetzt noch die Runen hier definitiv. Ist gar nicht so einfach gewesen, das jetzt hier so zu kombinieren. Also zum Beispiel können wir den hier auch einfach dismanteln. Ja, holen uns die Attribute und nehmen halt einen stärkeren schwarzen Stein einfach rein. Dann können wir nämlich auch wieder ein 10er Attribut hier voll machen. Da haben wir genug Ressourcen. Passt das auch. Hier habe ich noch einen 1072er Stein. Den kann ich auch einfach so einsetzen. Jetzt müssen wir nochmal schauen. Was haben wir hier? XP, Hitpoints 15, Total Resistance, Lightning Resistance. Ich habe jetzt keine Lightning Resistance drin. XP habe ich, glaube ich, hier schon mit 10. Genau, deshalb hole ich mir jetzt hier einfach die Lightning Resistance und dann sind wir eigentlich schon fast wieder auf Stand, ja. So. Hier, achso, ja, ein Stein hier noch rein. Wie machen wir es? Das ist ein 1:1 Tausch. Was hat die Kundentunde da drin? Oh, naja, immerhin auch 754, oh, sogar 754, sogar besser. Das ist ja sogar besser. Dann würde ich sagen, oh, hier waren auch die Attribute gar nicht so hoch. Nehmen wir Improved Item Quality. Die brauchen wir auch. Cold Resistance brauchen wir nicht. Cold Fire. Chance of Epics 15%. Lightning. Fire, Lightning, ja, alles da. Alles da, dann können wir die Item Quality hier auf jeden Fall reinnehmen. Ach, Leute, ich muss jetzt echt wirklich gucken, weil es ja doch spät ist. Und dann habe ich eigentlich auch wieder alle wichtigen Runen. Wenn wir nochmal hier reinschauen, dass wir uns das auch gönnen. Super. Genau, da können wir das auch noch reinmachen, den Talisman. Und da sind wir eigentlich jetzt soweit auf Stand. Jetzt muss ich wirklich überlegen, welchen Stein. Oder gucken wir nochmal, ob wir nochmal was finden. Nochmal ein schönes Steinchen. 63. Oh, sheesh. Okay, der ist dick. Der ist dick und fett. Machen wir mal 6-mal upgraden, haben wir auch nochmal ein kleines Upgrade zum letzten Mal drin. Den haben wir auch noch nicht upgegradet. Machen wir mal 6-mal. Weil die auch 10-mal geupgradet sind, ich denke. Kapazität habe ich noch. Schön. Muss ich auch 10-mal machen, ne? Sonst ist es hier ganz alleine auf weiter Flur. Dann machen wir das natürlich. Da sind wir wieder ein kleines bisschen besser geworden. Auch wenn wir vom Level her ein bisschen hinterherhängen sollten. Na, wir sind jetzt bei immer noch 2,5 Level. Würde ich jetzt mal gucken. Double B, wie es aussieht. Er hat, glaube ich, im letzten legendären Dungeon 2 Epics gefunden, 2 Legis und gespielt. 12,74 Millionen Damage macht er im Schnitt bei 238 Millionen Leben. Ich habe weniger Leben, mache aber auch 3 Millionen Damage im Schnitt mehr und habe halt auch die deutlich besseren Waffen, nicht zuletzt natürlich durch den Legi-Dungeon. Also, wenn er viel auf seine Fähigkeit vertraut,
Dann gewinnt er, aber vom Damage her. Okay, er weicht erstmal zweimal aus. Super Sache. Oh, ich mache halt doppelt so viel Schaden. Teilweise. Okay, nicht doppelt so viel, aber schon erheblich mehr, ja. Ein Drittel bis 50% mehr Damage. Dementsprechend hat er jetzt weniger Leben. Das war ein fetter Crit von ihm. Er weicht zweimal aus. Eieiei, Double B. GZ. Wir machen Best of 3. Aber eigentlich müsste ich den Kampf gewinnen. Ich mache so viel mehr Damage. Ich muss halt auch mehr ausweichen, ja. Zumal ich sehr viel Damage machen kann, auch durch die Spanne. Ich habe jetzt nicht bei seiner Spanne geguckt, aber... Er weicht schon wieder so viel aus, ne? Habt ihr diesmal auch? Ach ja, da fällt mir gerade ein. Eine Sache wurde auch noch erwähnt. Bei den ganzen Updates. Das habe ich ganz vergessen, mir aufzuschreiben. Aber jetzt, wo ich sehe, man soll wohl dann die Gelegenheit haben, das soll definitiv kommen, Kämpfe etwas zu beschleunigen, was natürlich vor allen Dingen ganz geil ist für Gilden-Raids, ja. Gerade aus der Content-Creator-Sicht, wir haben jetzt ja übrigens XP-Event, ne? Den Fight haben wir gewonnen. Aus der Content-Creator-Sicht, ich weiß noch, manche Leute nehmen ja nur ihren Kampf auf. Oder auch Raids, ne? Zum Beispiel auch Viper, glaube ich, wenn der Raids macht mal, dann lädt er die hoch und es ist schon sehr ermüdend, sich einen ganzen Kampf lang angucken zu müssen. Ja, den aufzunehmen, dann noch vielleicht mit Musik zu hinterlegen, dann noch zu rendern, das ist sehr viel Zeit. Klar, mittlerweile dauern die Kämpfe im High-Level-Bereich nicht mehr so viel durch diesen Crit-Bonus, ne? Also dass man meistens, wenn man nicht gerade Assassine gegen Assassine kämpft, binnen weniger Angriffe das Ding durch ist. Ja, schöner Crit am Schluss. Schöner Crit am Schluss gewesen. Oh, der hat ja richtig geschmeckt, hat der. Ja, also weiß gar nicht. Ja, gegen den Berserker Gimper hat man ja eh schon eine Chance. Also, die Chance ist jetzt noch besser. Halleluja, was hat denn Mark Wahlberg hier gerade für Crits rausgehauen? Warte mal. Ja, natürlich. Ich hab's mir fast gedacht, dass hier irgendwas fehlt. Ja, Alter Ego, stimmt, habe ich auch noch Epics. Da habe ich jetzt gar nicht so drauf geachtet zuletzt. Guck mal, fast wieder was. Nee, ach, habe ich schon gemacht. Die Toilette hauen. Was war das für ein... Was war das gerade? Natürlich nicht gespeichert, ne? Ja, macht mega viel Schaden, aber... Schauen wir hier nochmal rein. Oh, das ist er. Das muss er sein. Yes! Oh, da hat sich das ja gelohnt. Es ist so krass. Klar, wir sind jetzt ausgewichen. Ne? Ohne der Fähigkeit hätte es nicht funktioniert, aber haben richtig schön Damage geballert. Ja gut, die 300 Millionen XP, die nehme ich jetzt halt hier mal mit. Wir haben gesagt, wegen dem Content gehen wir hier natürlich weiter. Und da tatsächlich spiele ich dann jetzt das erste Mal auch gegen Unge. Vorher noch mal zu den Fights natürlich. Ich finde es sehr schön, dass man dann theoretisch sagen kann, ich nehme den Raid in zweifacher Geschwindigkeit auf, weil dann einfach, es ist dann einfach gegeben, dass man dann halt viel weniger Zeit braucht, um das Ganze halt auch ins Netz zu stellen. Viel weniger Aufwand. Und wenn das gut läuft, dann ist das perfekt. Genau, Unge der Assassine macht natürlich auch extrem viel Damage. Weicht aber auch genauso viel aus wie wir selber. Was war das gerade? Muss man mal angucken. Ja, gegen die Kundentunte darf man natürlich nicht ausweichen. Das ist fatal. Boah. So krasse Werte.
Aber hier, Bertram das Brot hat einen Kampf gewonnen gegen, beziehungsweise einen Hit ausgehalten, ja. Also er tankt jetzt mittlerweile, also er kann da auch tanken, ja. Boah. Die Chance ist gefühlt gegen 0 trotzdem, ja. Ja. Ach so, der Unges zweiter Angriff macht gar keinen Schaden, weil er keine Waffe drin hat. Ist das so gewollt? Ich weiß es gar nicht. Natürlich nichts dagegen gegen ein unsichtbares Schild, aber das sind ja sehr komische Kämpfe hier. Naja gut, wiederum muss ich auch nur zweimal kritten, währenddessen ich ausweiche. Also, der ist besiegbar. Und ich habe noch nicht mal geskillt. Das werde ich jetzt noch zum Ende des Videos machen. Wir werden nochmal auf die Dexterity Skill Base gehen. Und ja, die ganzen Updates oder Infos habe ich euch gedroppt. Ja, wie ich sie sammeln konnte. Und sind wir bei 70.000 Geschick hier. Nice, gefällt mir. Ich würde sagen, ich wünsche euch ein schönes Wochenende. Wir sehen oder hören uns definitiv. Haut rein, macht das. Tschüss. Servus, euer Basti. Schön Damage. Damage. Also, bis 25.000 und danach geht's wieder auf Ausdauer. Yay.